Hallo ihr Lieben! Football-Zeit! Ich weiß aber nicht, ob das ein normaler, allgemeiner, kleiner Foodball wird oder ob ich das zum Mischmasch-Haul zusammenschneide. Das kommt jetzt ganz drauf an, wie viel ich quatsche und wie viel ich nicht quatsche, weil wenn ich nur 5 Minuten quatsche, dann brauche ich das euch nicht als separates Video-Food-Haul hinschreiben. Und dann mische ich das einfach zum Mischmasch-Haul mit dazu, ne? Wisst ihr Bescheid. Aber wir waren trotzdem für 60,08 € einkaufen und eigentlich waren wir jetzt nur einkaufen, weil jetzt gleich Freunde zu uns kommen. Was heißt gleich? Ja, gegen Nachmittag. Da grillen wir schön, machen uns einen gemütlichen Abendtag noch, weil bald ist ja das schöne Wetter vorbei und dann haben wir jetzt ein bisschen eingekauft. Ich werde ein Dessert machen. Ich muss noch mal überlegen, was ich für Salate nochmal mache. Ja, am besten ein bisschen was herrichten, aber nicht viel Stress, sondern eher ganz, ganz chillig. Ich habe jetzt keinen Bock, da Tamtam zu machen, aber einfach halt, dass wir ein bisschen eingekauft haben, ein bisschen was da haben. Ja, so wie man das halt macht, wenn man Leute einlädt, oder? Man steht ja nicht ohne nichts da. Genau. Dann fangen wir an. Das Meckler-Baguette war ganz praktisch, weil wir ja grillen wollen. War sogar im Angebot für 1,11 €. Haben wir gleich mal mitgenommen. Das hängt hier fest. Eisbergsalat, auch der war im Angebot für 79 Cent. Da werde ich jetzt wahrscheinlich irgendeinen Salat zaubern. Ich glaube mal so einen gemischten Salat mit Karotten. Wir haben ja noch ganz frische Karotten gestern vom Feld. Da waren wir ja frisch Karotten pflücken. Hat den Kindern so Spaß gemacht. Oh Mann. 2 Gurken. Die gab es nicht auf dem Feld gestern leider. 69 Cent jeweils. Tegernsee Kartoffelsalat darf natürlich nicht fehlen. Praktischerweise war der sogar auch im Angebot für 2,22 €. Also der darf bei keinem Grillen fehlen. Und falls den Freunden der Kartoffelsalat auch schmeckt, habe ich gleich nochmal eins mitgenommen. Also haben wir 1 Kilo Kartoffelsalat. Das wird ja wohl reichen. Eine Breze hat sich die Amelie ausgesucht für 39 Cent. 5-Minuten-Terrinen sind im Angebot für 74 Cent. Habe ich mal mitgenommen für den Vorrat. Jetzt geht ja bald die Schule wieder los. Und dann ist das ganz praktisch, wenn man die immer im Vorratsschrank hat. Ich sag's euch, das ist wirklich sehr praktisch. Patros Grill- und Ofenkäse. Das fand ich sehr cool. Da dachte ich mir, das kann man dann noch auf den Grill mit drauf tun und ja, damit grillen lassen und damit auf den Tisch stellen. In der praktischen Aluschale. Kann jeder mal davon naschen. Ich glaube mal ganz lecker. Haben wir noch nie gehabt. Bin ich gespannt. 1,69 € war angeblich im Angebot. Ich habe immer 1,69 € immer noch verdammt teuer finde. Kinderpinguin. Letztens hat sich auch wieder eine gesagt. Also Lisa, langsam nervt schon, dass du dich so aufregst über die Preise. Okay? Naja, da hat wahrscheinlich jemand zu viel Geld und der regt sich auf, dass ich mich aufreg, dass alles so teuer geworden ist. Dann schau mich halt nicht. Ich finde es nach wie vor teuer und wenn ich 1 Million auf dem Konto hätte, würde ich mich trotzdem noch aufregen. Und ich finde, das sollte jeder machen, weil wenn sich keiner drüber aufregt, dann kann es anscheinend nicht so schlimm sein und dann wird sich auch nie was ändern. Deswegen ist das Hauptthema bei mir und ich finde es einfach nach wie vor scheiße, dass alles so teuer geworden ist. Ich finde es nach wie vor scheiße, dass nicht, ich würde es verstehen, wenn es so teuer geworden ist und dann der Bauer, der die Gurke macht, ne, die Milch macht und so, die davon profitieren würden. Nein, die profitieren davon nicht. Denen geht es viel schlechter dadurch auch. Also, es profitieren ganz andere Menschen davon. Naja, andere Geschichte. Aber ich meine nur, das sind wieder solche Leute, die einfach nicht, keine Ahnung, nicht nachdenken. Die, keine Ahnung. Ja, dann guck nicht. Ich bin Schnäppchenjäger und ich finde es furchtbar, dass alles doppelt so teuer geworden ist. Sorry, gerade im Lebensmittelbereich. Lebensmittel sind für mich einfach, brauchen wir zum Leben und sind was ganz, ganz Wichtiges. Und viele Menschen haben nicht viel Geld zur Verfügung. Denkt mal bitte an die Rentner und alle. An die denkt ja eh keiner, die gehen Pfandflaschen sammeln. Finde ich einfach nicht gut. Und dazu stehe ich und ich unterstütze, indem ich meckere und nicht aufhöre und indem ich vielleicht hoffentlich ganz viele andere auch anstecke, die dann merken, okay, es ist nicht richtig. Weil wenn ich in dem Moment sage, 1,99 € ist jetzt im Angebot, aber 2,59 €, was mittlerweile Kinderpinguin kostet, ist doch gar nicht teuer. Schnäppchen! Obwohl es früher immer 1,99 € regulär gekostet hat, noch nicht im Angebot. Ja, finde ich halt einfach nicht richtig. Gerade mit einer Reichweite, weil dann immer wieder manche sagen, also du mit deiner Reichweite, was ich mit meiner Reichweite, ich möchte so bleiben, wie ich bin und möchte hier nicht anders sein. Naja, egal, ich rede schon wieder ganz 1,99 € für Pinguin. Aber ich meine, ich glaube, die meisten verstehen mich. Das ist immer nur so einer. Und der eine denke ich mir immer, Lisa, löschen und blockieren. Mache ich meistens jetzt auch. Ich habe auch gelöscht und blockiert gleich. Mache ich immer. Weil die Katzenberger, die Daniela Katzenberger hat damals gesagt, wenn mir jemand ins Wohnzimmer kackt, im Endeffekt ist ja Social Media, ne, ob Instagram oder hier ihr YouTube, es ist wie mein Wohnzimmer. Und wenn hier jemand reinkackt, dann möchte ich einfach es wegwischen. Wenn dir jemand ins Wohnzimmer kackt,
da machst du die Kacke ja auch weg und lässt sie nicht liegen. Und genau so mache ich es mit den Leuten, die mich ankacken. Löschen und blockieren. Ohne Witz. Ja. Wollte ich einfach nur so mal mitteilen, ja? Also Kartoffelbrei und 5-Minuten-Terrinen, habe ich vorhin erzählt, waren im Angebot für 74 Cent. Deswegen haben sie mit. Und ich werde immer ein Schnäppchenjäger sein. Und wem das nicht passt, der hat Pech. Und ich finde auch nicht, dass es was damit zu tun hat, wie viel jemand Geld zur Verfügung hat und nicht. Schnäppchenjäger, das ist meine Leidenschaft. Mein Hobby. War schon immer, war vor 8 Jahren so, wo ich noch als Friseurin gearbeitet habe. Naja, ich habe nicht vor 8 Jahren. Wann habe ich zuletzt als Friseurin gearbeitet? Vor 3 Jahren. Vor 3 Jahren, wo ich als Friseurin gearbeitet habe, wo ich einfach nur mit 1000 Euro netto nach Hause gegangen bin, habe ich genauso die gleichen Schnäppchen gekauft und hatte die gleiche Einstellung wie heute. Also da hat sich nichts dran geändert. Ja. Manche pissen mich einfach an. Quark. Boah, irgendein Scheiß, ich weiß gar nicht genau, aber 1,39 oder ich habe mir gedacht, wollen die mich verarschen für Quark? Quark, das hat doch früher mal 65 Cent gekostet, oder? Ich finde diesen Quark hier gerade nicht, aber eins hatte mir den Quark. Wo bist du? Er ist nicht drauf. Schlagsahne. Hier haben wir Schlagsahne und dann noch so weit. Speisequark. 1,35. 1,35 € für 500 Gramm Quark. Und jetzt kann mir doch bitte keiner sagen, dass das toll ist, dass alles so teuer geworden ist. Ich sage ja, diese Person, es war nur eine einzige, sorry, aber über irgendwas müssen wir ja reden, oder? Ja, toll, mega. Denkst du, der Bauer kriegt das Geld? Hast du noch gewartet, ne? Hä? Was? Du hast gewartet. MyFruits! Die MyFruits-Bestellung, unsere gefriergetrockneten Früchte kamen an. Ich bin so draußen auf der Terrasse vertagen. Echt jetzt? Ja, auf der Terrasse da. Also die Postboten sind eine Katastrophe. MyFruits-Bestellung ist da. Wisst doch, wir lieben getrocknete Früchte. Ich habe letztens schon auf der Couch gesehen. Oh, mir fehlt nämlich Ananas. Meine Ananas-Bits, die gefriergetrocknet sind, so geil. Ja, genau. Das schmeckt lecker. Soll ich die euch auch noch zeigen? Soll ich die euch zeigen? Ich kann euch schon zeigen, wenn ihr wollt. Ich weiß nicht. Apfelsaft kostet 99 Cent. Ich bin irgendwie aus dem Konzept. Schlagsahne 99 Cent. Auch das hat mal früher nur 50 Cent gekostet. Ein Pariser Baguette für 71 Cent. Mein Mann wollte Tomatensaft. Ich habe keine Ahnung, was er für Tomatensaft gezahlt hat. Das ist aber das Problem, gell, wenn er 2 Stück 1,29. Er hat 2 Stück gekauft und eins hat 1,29 gekostet. Apfelsaft 99 Cent. Amelie liebt Apfelsaft. Ich sag immer Apfelsaft, deswegen sage ich Apfelsaft. Das sieht so süß aus. Also, das sieht nicht süß aus, sondern es ist süß. Bauchscheiben, die waren im Angebot für 3,99. Perfekt zum Grillen. 4,99 für Steak, war auch im Angebot. Perfekt. Bremer Würstchen, ich finde die voll lecker. War nicht im Angebot, aber mit Speck und Mann. Oh, lecker. 2,99. Und so Mini-Rostbratwürstchen, ne, für die Kinder kommen die immer ganz gut an. Für 2,99 auch. Genau. Dann haben wir echt genug zum Grillen, hoffentlich. Naja, okay, wir haben ja noch eine Tüte. Oh, was haben wir denn da noch alles Schickes, Schönes? Ein paar Beninchen hat das Kilo 1,29 gekostet. Ein Brot für 1,69. Die waren im Angebot für 1,39. Habe ich mitgenommen. Das ist immer ganz klassisch. Ein paar frische Semmeln auch zum Grillen. Dann haben wir Baguette, dann haben wir Kräuterbaguette, dann haben wir frisches Baguette. Dann, also bei uns ist... Aber das ist immer so, ne? Also ich versuche immer... Ich weiß nicht, ob ihr auch so seid, aber... Wenn ich jemanden einlade, dann will ich immer was da haben. Und dann... Ja, da habe ich mal so ein Reel gedreht, gell? Bei Deutschen kriegt man, also das ist nicht auf alle Deutsche, aber es ist oft so, wenn du bei den Deutschen zu Besuch gehst, da hast du Glück, wenn du dann was zum Trinken angeboten kriegst. Und wenn du zu dem Ausländer gehst, dann, du setzt dich auf diese Couch und dann wird gefragt, magst du was essen? Du sagst nein. Magst du was trinken? Du sagst nein. Zack, steht der ganze Tisch voll. Es ist wirklich immer so bei den Ausländern, die haben so eine Tradition. Also ich würde mich nicht zu den Deutschen zählen, wo man eventuell nicht mal nach einem Glas Wasser fragt.
Aber ich schiebe das nicht auf alle Deutsche. Ich bin selber Deutsche. Ne? Hallo, ich bin Deutsche. Nicht, dass wieder jemand irgendwie mal angreift. Ich bin auch Deutsch. Auch wenn ich nicht so aussehe, ich bin auch Deutsch. Ich würde mich jetzt nicht zu den... Aber das ist die Nationalität. Das hat auch gar nichts mit Gastfreundschaft oder nicht Gastfreundschaft zu tun. Sondern das ist einfach die Nationalität und so, wie die halt aufgewachsen sind. Ich bin aber aufgewachsen mit... Also in meiner Kindheit war ich ganz oft in Kosovo. Bin aufgewachsen mit Ausländern. Und deswegen bin ich, glaube ich, so ein Mischmasch. Also wenn bei uns jemand zu Besuch kommt, dann wird er Minimum nach Trinken gefragt und dann stelle ich irgendwie meistens auch mal Snacks hin oder einen Kaffee oder keine Ahnung. Ich bin zwar nicht der Ausländer, der die ganze Zeit stellt und dann auch frisch kochen anfängt, so bin ich auch nicht. Aber ich versuche, oder wenn ich aber jetzt einlade, dann versuche ich schon immer ganz viel zu kaufen. Aber ich glaube, ihr versteht mich, oder? Würde mich mal interessieren, wie das bei euch ist. Ich habe da mal ein Reel auf Instagram gemacht. Ich glaube, das habe ich hier auch mal online gestellt und das war so verrückt, wie die Meinungen da, also voll viele haben sich dann auch angegriffen gefühlt. Das hat auch nichts mit Deutschen zu tun. Doch, das ist die Nationalität. Das hat aber nichts damit zu tun, dass Deutsche unfreundlich sind oder nicht gastfreundlich oder so. Sondern wir kennen das einfach nicht anders, ne? Wenn jemand kommt, sagt mal Hallo, mal quatscht und sowas und vielleicht eventuell stellt man Wasser hin, aber das war's. Und bei einem... Ohne Witz, bei dem Ausländer, du wirst gezwungen zum Essen. Du wirst gezwungen. Ich würde sagen, ich bin der Mittelweg. Jetzt erzählt mal, was ihr denkt, was ihr seid. Und das ist einfach nur so eine Feststellung. Nicht, dass sich wieder jemand angegriffen fühlt. Da haben sich, glaube ich, manche auch auf den Schlips getreten gefühlt in dem Rio. Da ging es ja auch wieder zu. Sowas. Und es ist einfach nur die Nationalität. Naja, Tomatensaft 1,29. Ich quatsche heute ziemlich viel, ja. Ich bin redebedürftig. Kartoffelbrei 74 Cent. Vielleicht sollte ich mal so ein Quatschvideo machen statt mit Food Haul. Bauernhof, diese Hochlandkäse, die schmecken voll lecker. Wahrscheinlich das größte Müll drin, was es nur gibt, aber Zutaten: Schmelzkäse, Gouda-Käse, Magermilch, Butter, Milcheiweiß, Speisesalz, Säurungsmittel, Trennmittel. Schmeckt aber lecker. 1,39 sind im Angebot, deswegen habe ich die gekauft, weil allem sind die immer bis zum ewig haltbar. Ich snack die auch voll gerne einfach so abends auf der Couch. Die sind im Angebot. Boah, wisst ihr, was die mittlerweile kosten? 79 Cent für 4 Semmeln. Ich habe sie im Angebot für 59 Cent gekauft und früher waren die regulär für 45 Cent. Da. Aber ich soll nicht sagen, dass alles teurer geworden ist. Hallo? Schaut mal meine Food Hauls an. Ich mache auf YouTube Food Hauls schon seit 4 Jahren. Und dann, ihr müsst nicht mal so weit nach unten scrollen, sondern scrollt einfach mal ein Jahr, 1,5 Jahre bis 2 Jahre zurück. Und dann seht ihr diese Preise und ihr denkt euch, what the? 59 Cent für ein Kaiserbrötchen, war im Angebot. Dann brauche ich für eine Reel Zahnbürste. Ich mache immer auf Instagram jeden Tag, lade ich gerade so eine Reel hoch und mir macht das total Spaß, so ein Video zu filmen. Und ich unterhalte da wahnsinnig viele Menschen damit und da integrieren auch sich voll viele Menschen. Das macht halt einfach Spaß. Und ich habe da voll die Schiene gefunden, ne? Also so Comedy, richtig lustig. Und ich habe auf jeden Fall eine Reel gefunden, da brauche ich Zahnbürsten. Deswegen kamen Zahnbürsten mit für 55 Cent. Die waren praktischerweise sogar noch im Angebot. Und danach können wir damit Zähne putzen, also keine Sorge. Wieder verwenden wir natürlich alles. Kerrygold Butter beim Angebot für 1,49. Die ist die Bella wahnsinnig gern. Ich bin ja sogar auf ganz normale Butter umgestiegen, weil ich ja meine Just Spice Gewürze so liebe. Der Rabattcode hat sich auch umgestellt. Gell? Da kriegt ihr auch momentan 5 € Rabatt auf eure Bestellung. Ich glaube, es ist immer alles unten in der Infobox verlinkt. Alle Rabattcodes und sowas. Ne? Müsst ihr mal gucken. Sandwich-Scheibe von Hochland für 1,39. Baguette von Megle für 1,11 €. Und dann habe ich noch frische Bockwurst mitgenommen. Die war nämlich gerade auch im Angebot für 88 Cent pro 100 Gramm. Da haben wir 500 Gramm mitgenommen, Bioschinken und Leona. Beziehungsweise ich habe 2 Paar Bockwürste mitgenommen. Genau, wollt ihr die MyFruits-Bestellung noch sehen? Ja, also das ist jetzt hier keine... Ja, ich muss da wahrscheinlich Werbung kennzeichnen. Aber das ist keine Werbung, sondern ich liebe MyFruits einfach wahnsinnig. Ich habe eigentlich auch einen dauerhaften Rabattcode. Ich setze ihn euch unten in die Infobox, da spart ihr, ich habe keine Ahnung gerade, 10%, 15%, ich bin mir nicht ganz sicher. Ich glaube 10% sind es. Kann ich euch unten reinschreiben, wenn ihr möchtet. Ich weiß es jetzt echt nicht aus. Ich habe keine Ahnung.
Aber auf jeden Fall, wenn ihr viele getrocknete Früchte noch nicht kennt, probiert es mal aus. Sau lecker. Und vor allem schmecken die, also ich hatte früher, ich mache ja keine Werbung, kann ich ja offen drüber reden. Früher hatte ich, naja, okay, dann mache ich wieder eine Firma nicht so gut. Ich rede nicht drüber, welche ich früher hatte, Lisa. Viele, die mich kennen, die wissen, welche ich früher hatte. Und die waren einfach doppelt so teuer. Und die hier von MyFruits kosten einfach genauso viel. Kosten einfach genauso viel. Und deswegen freue ich mich so, dass ich die gefunden habe. Übrigens durch Abonnenten. Voll geil. Ja, und ich habe immer einen Rabattcode, weil ich die regelmäßig auf Instagram für euch bewerbe. Und dann habe ich immer wieder einen aktuellen Rabattcode und manchmal auch einen dauerhaften Rabattcode. Aber ich habe auch einen dauerhaften Rabattcode, also den schreibe ich euch hier. Also wenn ich mich nicht ganz täusche. Einmal hier meine Bio-Ananas-Bits. Und die sind so lecker. Ich kaufe immer Großpackungen, weil Lisa Sparfuchs ist günstiger in Großpackungen. Bananenchips, die sind mir leer gegangen. Saugeil. Ich kann euch das mal zeigen, normalerweise, aber wir haben jetzt nicht mehr so viele, ja, deswegen es war höchste Zeit. Die sind halt voll. Ja, okay, die sind länger offen. Ich wollte euch sagen, wie crunchig die sind, aber hört man das? Die sind aber schon ein bisschen länger offen und nicht mehr ganz so crunchig. Aber wenn man die nicht schon, hört man was? Oh, ich liebe die. Trockenfrüchte. Das Geile ist halt, du hast 100% Frucht. Du hast da nichts rumgepanscht, es keine zusätzlichen Zuckerzusätze oder sonstiges. Du kannst es den Kindern geben. Also ich finde es richtig gut. Wir essen das hier alle gerne. Ananas-Bits. Das ist ja meine Leidenschaft, gell? Ananas. Du kannst nicht ganz so viele davon essen, weil irgendwann brennt dir die Gusche von der Säure von der Ananas. Aber wenn wir die frisch aufmachen, ist es auch so. Nicht so wie bei den Bananen gerade. Ohne Witz. Ja, deswegen hier auf Großpackung, ne? Und ich stelle aber meistens trotzdem mal noch so eine kleine mit, dass ich wieder eine frische habe. Ah, jetzt habe ich das Ding schon wieder komplett abgemacht. Bin so blöd. Weil ich habe das Gefühl, wenn man das Ding dran lässt, dann bleiben die länger frisch. Oh, die sind so lecker. Mein Mann hat eine Mango-Chips-Sucht. Ohne Scheiß, er hat eine Mango-Chips-Sucht. Hat der noch offen? Oh, Kokosstreifen sind auch voll geil. Dann normal lasse ich das mal dran, dann bleibt das nämlich crunchiger. So Kokosdinger. Das ist halt eine geile Alternative. Abends auf der Couch ist mal meine Snacks hier. Bella mag gerne Apfelwürfel, ich muss ja unbedingt nachbestellen, die hatte mich fast keine mehr. Das mag die gerne. Ja. Ich hätte gesagt, die essen es alle gerne, meine ganze Schublade ist hier voll. Und mein Mann sucht am meisten Mango. Deswegen muss ich da 2 Packungen bestellen. Ohne Scheiß ist da weg wie nix. Genau. Also wenn ich den Rabattcode finde, verlinke ich euch gerne. Ich hoffe, ich finde ihn. Unten in der Infobox. Vielleicht blende ich ihn euch sogar an. Dann bin ich ja Profi. Jetzt habe ich Bock auf Trockenfrüchte. Aber die Ananas, Suchtgefahr. Und geil, ne? Besser als Schokolade. Oder Chips. Ja, ihr Lieben, was habe ich ausgegeben im Kaufland? Ich ärgere mich, dass ich das kaputt gemacht habe. 60,18 € habe ich im Kaufland ausgegeben. Jetzt verräume ich alles. Ihr Lieben, danke fürs Zuschauen. Über den Daumen nach oben würde ich mich riesig freuen. Kostenloses Abo natürlich auch. Und dann sehen wir uns hoffentlich beim nächsten Mal wieder. Danke fürs Zuschauen. Ciao, ihr Lieben.